Tag, Freunde der scharfen Klinge, und wieder haben wir ein Unboxing. Ja, ich hatte letzte Woche im Lotto gewonnen, 5 Euro, die musste ich wieder auf den Kopf hauen, und hier Amazon hat geliefert. Schauen wir uns mal an, was wir hier drin haben, mit meinem neuen Spyderco. CRKT, das habe ich mal geholt für meine neue Serie, die ich starten möchte. Oh, sieht doch nicht schlecht aus. Da bin ich ja mal gespannt. So. Und jetzt kommt das nächste. Und was haben wir hier? Tja, ich kann es nicht lassen. Tatsächlich wieder ein neues Victorinox. Aber diesmal ein ganz kleines wieder mal. Ein Midnight Manager mit USB-Stick. Lampe, Kugelschreiber. Ja, keine Ahnung, wie das jetzt aufgeht. Vor allem den Flaschenöffner ist wichtig. Ein neues Messerchen für mein Schlüsselbund. Das war's dann schon. Ein kleines Mini-Unboxing. Neues Gear für mich und euch. Jo, tschüss, bis zum nächsten Mal. Ich bin raus.